So, machen wir mal mit Battleplugs, oder? Warum funktioniert das denn nicht? Schließen wir es nochmal, starten wir es nochmal in der Hoffnung, dass es dann funktioniert. Tja, jetzt. Äh? Aha. Ah ja, wahrscheinlich schon eine Einschränkung. Äh, nein. Äh. Das ist jetzt nicht schön. Äh. Äh. Hm. So. Ich hab's gefunden. Das war, irgendwie war das so ein Sound ausgestellt. Warum auch immer. Ich hab's gut gemacht. sogenanne G finished. Ich schümbel sollst. Ich hab's nicht gegönet. Nee, ich hab's. N одна jettes. Sie und glaube ich Berlin. Ich bin der 따�ste Säge. Ich hab's nicht vor Northehen. Ich denke, du solltest diesen kleinen Mann mit all deinen Lieblingsmöglichkeiten kostenlos sein. Das Ding hat schon... Das Ding hat schon... Das Ding hat schon... Das Ding hat schon... mal in das Zeitraden. Schön, was das war. Ah, das war das Drecks Ding. Oh, wie bescheiße. Scheiße. Ja. Das war's für heute. Eivoltwut Das ist ja zumindest Steakier ist gut für uns Ah, ich bin so doof. Ich schupe da noch ein wenig Das war's für heute. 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 Oh, fuck. Dabbed. Oh, fuck. Dabbed is shit. Hmm. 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 Oh. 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 Jankt Stahl, hinten angehüpft. Oh, ich weiß es, was ich? ja auch schon ich weiß nicht Ah, ich versenke die Schilds. Ich bin schon zu blöd ein Schildes, bin ich hier auch zu machen. Oh, ich versenke die Schilds. Oh, ich versenke die Schilds. Ich versenke die Schilds. Oh, der ist so schilds. Die Schilds, die Schilds, die du bist. Oh, ich versenke die Schilds. Oh, das ist so easy. ne falsche seite für ein block erüscht Mensch. Mensch. Ich stehe doch nicht mehr auf dem Scheißding drauf. Ich stehe doch nicht mehr auf dem Scheiß. Ich stehe doch nicht mehr auf dem Scheiß. Ich stehe doch nicht mehr auf dem Scheißding. Ich stehe doch nicht mehr auf dem Scheißding drauf. Ich stehe doch nicht mehr auf dem Scheißding. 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 Ich stehe doch nicht mehr auf dem Scheißding.